Du wachst morgens mit Kieferschmerzen oder Kopfweh. Du knirschst nachts mit den Zähnen und merkst es nicht mal. Dieses unsichtbare Knirschen zerstört deine Zähne, Nerven und kann deinen Schlaf komplett ruinieren. Wusstest du, dass Zähneknirschen Stress und Angst verstärkt und sogar dein Kiefergelenk dauerhaft schädigen kann? Wenn du nichts tust, verschlechtert sich die Lage. Abschürfungen, Risse und chronische Schmerzen sind die Folge. Aber es gibt einfache Tricks und Lösungen, die dir helfen können, den Teufelskreis zu durchbrechen und deinen Schlaf zu retten. Bleib dran, ich zeige dir die wichtigsten Warnzeichen und was du jetzt dagegen tun kannst.